Es tut mir leid, wenn mein Vater etwas abwesend scheint. Es ist viel geschehen. Babe, spring di eini. Da raus, du gfriert den Arsch weg. Mir. Hier entlang. Es ist schön, diesen Leuten endlich helfen zu können. Ihre Leiden hilflos mit ansehen zu müssen, war eine schwierige Sache. Der Rustleif. Niemand in Dämmerstern scheint nachts ruhig schlafen zu können. Ihr kauft am besten euren Stahl und zieht dann weiter, Fremdling. Ja, zusammen mit meiner Frau Seren. Wie wir erfahren haben, erwartet sie ein Kind. Trotzdem steht sie noch jeden Tag in der Schmiede. Unser Sohn oder unsere Tochter wird hier in Himmelsrand nur wenig über die Kultur der Rotwardonen erfahren. Ich weiß, dass meine Frau darüber besorgt ist, wie sie ihre Traditionen weitergeben kann. Wenn ihr auf euren Reisen ein Buch namens Nacht über Sentinel findet, könntet ihr es mir bringen? Das ist eine Geschichte vom Volk meiner Frau. Es wäre schön, so etwas zu haben. Ja, Mann. Wenn ma vor die Fieß fallt, dann bring ich's mit. Gut für euch. Ja, ich habe an dem einen oder anderen Anlegeplatz gearbeitet. Die meisten Schiffskapitäne sind aber sehr abergläubisch und lassen nicht jeden an ihr Schiff ran. Und Dämmerstern ist für sein notorisches Pech bekannt. Wir sind der letzte Anlaufhafen vor Windhelm und der Erzhandel macht uns zu einem prächtigen Ziel für Piraten. Erzhandel? Kommt wieder, wenn ihr Stahl braucht. Ja, da bin ich genau richtig. Setzt bloß nichts in Brand, in Ordnung? Wir handeln aa mit Erz. Pass auf, hab ich was zum Schmieden? Glaub nicht, oder? So, da hinten könnte der Jarl hausen. Eure Vorfahren würden das nicht wollen, Silus. Warum sollte ich mich verstecken? Das ist das Vermächtnis meiner Familie. Das ist Vergangenheit. Toteschwüre auf toten Lippen. Lasst es dabei bewenden. Das Museum wird eröffnet, Madena. Und hier kommt der erste Besucher. Das Museum der mythischen Morgenröte ist eröffnet, mein Freund. Ja, meine Sammlung von Artefakten einer Gruppe, die ein Imperium gestürzt hat. Kommt doch herein. Ihr könnt euch die Ausstellung anschauen und wir können uns unterhalten. Ich habe etwas zu erledigen, für das ihr mir perfekt geeignet erscheint. Reden wir drinnen weiter. Die Bruchstücke der Vergangenheit. Wo in die annere gehn ma? Bitte, was, Madena. Auf und davon. Pass auf, da drin gibt's eine Mine. Wie schaut denn aus? Könnt ein bissel was vertragen. Benötigt ihr ein Boot? Schiff mieten. Nein, warum? Bis zum nächsten Mal. Ich auch lieber. Fruckis Haus. Ob das ein Erz? Ich glaub, da muss ich selber ohne. Was würde ich nicht dafür geben, mich bald etwas ausruhen zu können. Pass auf, Goldbarren. Ich schau mir noch, was los ist. Wobei, die kann Quecksilber haben. Quecksilberbarren. Habt ihr keine Angst, etwas in Brand zu stecken? Edith, möcht nicht von mir. Seid ihr zum Schürfen hier? Quecksilber. Ich glaab, des brauch ich gar nit. Tatsächlich, na gut. Eure Haut ist schneeweiß. Fürchtet ihr euch etwa vor dem Sonnenlicht? Meine Haut? Ich hab keine Haut. Lady Mara wird uns vor diesen Albträumen retten. Ihr werdet schon sehen. Freunde, wir hauen ab. Quecksilber brauch ich nit. Ihr seid wirklich zu einer seltsamen Zeit nach Dämmerstern gekommen. Alle in der Stadt scheinen Albträume zu haben. Ich nehme nicht gerne Befehle von einem Jungen entgegen, aber ich brauche das Gold. Ich könnte dieses Schiff besser führen als dieser Junge, der sich Kapitän nennt. Ich habe vor, die Tage, die mir noch verbleiben, auf dem Wasser zu verbringen. Jeder denkt, ich wäre zu jung, um Schiff... Durch Vererbung, wie meine Männer gern sagen. Ich kann's ihnen nicht verübeln. Meine Mutter hat die Meeresböe mit ebenso eiserner Hand geführt wie ihren Haushalt. Ich habe versucht, neue Geschäfte aufzutun, den Respekt der Seeleute zu gewinnen, aber ich habe immer noch Schwierigkeiten. Zum Beispiel unser letzter Handel. Ein paar fein gemahlene Salze der Lehrer aus der Akademie von Winterfeste. Jede Menge Profit, wenn man weiß, wem man es verkaufen kann. Seeleute, was sonst? Sie haben sich betrunken und am Ende die Ware in irgendeiner Höhle verloren. Wenn ihr keine Angst vor ein paar Erkundungstouren habt, zahle ich euch gutes Gold, um diese Salze zu bekommen. Hey, für gutes Gold tu ich alles. Da verkauf ich sogar meine Oma. Wer das Segen erst einmal gepackt hat, lässt es euch nicht mehr los. Die Quecksilbermine ist die beste in Dämmerstern. Das könnt ihr auch diesen Eisenbrecherarbeitern... Pass auf. Die Eisenbrechermine ist dreimal so viel wert wie die Quecksilbermine. Mörser und Stößel. Das ist der Giftmischer. Ihr hättet nicht kommen sollen. In Dämmerstern gibt es keine Ruhe. Jarl Skald der Ältere. Er ist in der Weißen Halle und redet wahrscheinlich über Ulfric, als verkörpere er den zurückgekehrten Talos. Die Weiße Halle, wo is die? Das kann sein, ha? Zeigt eure eitlen Zaubertricks einfach woanders. Dann noch eine Mine. Habt ihr keine Angst, etwas in Brand zu stecken? Diese Träume sind real, das sag ich euch. Real. Ich bin niemand Besonderes. Nur ein Bergmann, der eine Spitzhacke... Um der Götter willen, Skalde. Wen glauben wir, mit unseren alten Kriegswunden einschüchtern zu können? Wir sind keine Soldaten mehr. Euer Horik trägt seine alte Armeerüstung. Was soll ich denn davon halten? Er ist stolz auf seine Dienstzeit, Skalde. Die alte Frieda ist wirklich schrullig. Aber niemand kann so schnell ein Heilmittel gegen das Rötelfieber herstellen wie sie. Das ist noch nicht vorbei. Wenn ich euch erwische, wie ihr auch nur einen Brief an General Tullius schickt, mit dem Bauch voller Met wäre mir wahrscheinlich viel wärmer und fröhlicher zumute. Ich habe seit über 35 Jahren in Dämmerstern das Sagen. So, ihr schimpft grad. Lasst eure Hände in euren eigenen Taschen, diebische Schlange. Diese Wachen immer. Die dun sollt die klauen. Ich bin hier, um den Bewohnern von Dämmerstern mit meiner Magie zu helfen. Babe, bei dir gefällt mir. Wenn die gute Frau wegschaut hat. Im Namen des Scheiße, steht da einer. Keine Bewegung. Warte mal. Hab ich den Depp gar nicht gesehen. Der folgt mir. Der Lümmel. Du, schaut aus, als hast du Feuersalze. Ja, ich sag mal, mit denen muss ich mich ein bissel gut stellen. Dann kann ich abräumen. Nach Belieben. Ich hatte gehofft, das Leben hier wäre einfacher. Aber der Krieg scheint... Seid ihr wegen der Albträume hier? Meine Bitten an die Akademie, könnte man so sagen. Der Jarl kann alles verlangen, aber ich setze keinen Fuß auf das Schlachtfeld. Ich habe im Großen Krieg gekämpft und genügend junge Leben ausgelöscht. Das werde ich nicht noch einmal tun. Werft einen Blick drauf. Pass auf, was haben Sie? Blitzmantel. Ma müsst grad wissen, was ma schon hat, gell? Der Kettenblitz. Den gönn ich ma. Den hab ich noch net. Dieses Museum ist ein Fehler. Bei den Göttern, ich bin müde. So, wir basteln weiter fleißig Golderz. Ja, ich komm gleich. Ich plünder grad mal schnell deine Gemächer. Bleib gleich einer. Kommt so. Der Jot. Der Jarl ist müde. Wenn ihr nicht hier seid, um dieses Albtraumproblem zu lösen, habe ich keine Verwendung. Die Drachen greifen nur an, weil Talos wütend auf uns ist, denn wir haben uns von ihm abgewendet. Sobald wir das Kaiserreich aus Himmelsrand vertreiben, werden die Drachen verschwinden. Denkt an meine Worte. Die Sturmmäntel sind dazu bestimmt, diesen Kampf zu gewinnen. Talos ist mit uns. Und wenn man mit dem Segen eines Gottes kämpft, ist einem der Sieg sicher. Dämmerstern war in der Vergangenheit schon oft der Schauplatz von Schlachten, die das Schicksal des Kaiserreichs besiegelt haben. Ich hoffe, dass es so bleibt. Ja gut, das glaubt er. Behelligt mich nicht mehr, es sei denn, es ist dringend. Nur ein Bediensteter von Skuld dem Älteren. Er ist die Zeit und Aufmerksamkeit nicht wert. Aber hallo. Alles gut. Hey, komm gleich. Ich bin nicht so weit. Denn wir wissen ja, wir brauchen alles. Irgendwann einmal. Glühstaub. Ja, da sind wir richtig. Gut, Gerd, da sind wir fertig. Das war Martina. Ja, da würd ich sagen, jetzt haben wir genug gestöbert. Bei den Göttern! Was für eine Magie! Zu meiner Aufgabe. Das Museum muss ich auch noch rein. Bei Gelegenheit. Weil der hat da noch mehr Aufgaben. So, wir schauen jetzt, wo gehen wir jetzt da hin? Oder gehen wir wieder? Rekrutieren. Damit die da hinten. Gehen wir zur Mine, was sagt er dazu? Und dann nach Markarth. Ich hab mal vier Aufgaben.